वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुवस्य कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। बिन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेश गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नभविष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पनुतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुजित किमपि गपवधू स्वदर्श पूर्णानुरागर ससागर सारमूर्ति साराधिकामयि कथा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातु संकेतनैकवितरो कमलायताक्ष विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषितवामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्व वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संविहित त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे
न जन्म नूनं महतो न सौभगं न वाङ् न बुद्धिर्नाकृतितोष हेतुः त्वय्यद्विशिष्टन्नपि न वनौकसः चकार साक्ष्येवत लक्षणाग्रज न जन्म नूनं महतो न सौभगं न वाङ् न बुद्धिर्नाकृतितोष हेतुः त्वय्यद्विशिष्टन्नपि न वनौकसः चकार साक्ष्येवत लक्षणाग्रज आपदम अपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां रामाभिरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। गौड़ीय गोष्ठीपति श्री शिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर गौड़ीय गोष्ठीपति श्री शिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर Gaudiya Goshtipati Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, was ist der wirkliche Zweck, oder hat gefragt, was ist der wirkliche Zweck von der Vishwa Vaishnav Raja Sabha und wer kann ein Mitglied von der Sabha sein? Und Prabhupada antwortet, dass im Namen von Dharmavas, wenn wir zum Beispiel versuchen, im Namen von Dharmavas bedeutet, dass man sich im heiligen Dham aufhaltet, am heiligen Ort aufhaltet, wie Vrindavan oder Navadvip. Aber wenn man dort versucht, eben seine Sinne zu befriedigen, dann ist das nicht wirklich Dham-Seva. Deine materiellen Sinne zu befriedigen, Karma zu befriedigen. Viele Leute zeigen auf, dass sie mit irgendwelchen niedrigeren Interessen sich im Dham aufhalten, niedrigere Wünsche, materielle Wünsche. So, das ist nicht das wahre Sein im heiligen Dham. Der Dham ist da für die Seelen, damit sie wirklich ihre Sichtweise nach innen lenken können. Die, was ihre Sichtweise nach innen haben, hören automatisch auf, dann nach außen zu schauen, nach materiellen Vergnügen zu suchen. So, was ist Gaurahari? Was ist der heilige Ort? Was ist das Sankirtan Yagya? Das ausfindig zu machen, das bedeutet, dass man wirklich sich im Dham, im heiligen Ort aufhaltet. So wie man sein ganzes Leben für das Harinam Sankirtan geben will, das ist der Erfolg vom Leben. Das ganze Leben für Vani Seva zu geben. Die ganze Zeit. Srila Prabhupada sagt, those who want to represent themselves as a leader of Sabha, they can get huge punishment. Heavy punishment. Wenn jemand jetzt versucht, fälschlicherweise dann der Vishwa Vaishnav Raja Sabha zu sein, der kann eine harte Strafe kriegen. Wenn in unserem Herzen sich nicht der Wunsch befindet, dass man Satsanga aufgibt, dann ist da keine Garantie, dass man erfolgreich sein. So Bhakti ist nicht so was Billiges, was man überall um ihre Ecke kriegt. Prabhupada gibt uns den Ratschlag, dass man die ganze Zeit die Flamme schützen müssen vom Sankirtan Jagnagni, von dem Feuer vom Sankirtan. Die Flamme müssen wir schützen, dass der ja nie ausgeht.
in that case all different kind of So, wenn wir das nicht hinkriegen, nachher fangen sie mal an, find fault with pure devotees. dass man sogar versucht, dann Fehler zu finden mit Devotees, Hatred, Kapat Bhav, Hass, Neid und die ganzen Dinge schleißen sich an. garbage inside our Die heart, können einen Müll produzieren in unserem Herz. no problem. So, daraus entstehen dann nur mehr und mehr Probleme. Dieser ganze Wald dann mit, ein schöner Wald, aber voll mit alljäglichem Müll. Material, world can go on increasing inside our heart. We cannot get any peace in our life. So, der Frieden kann nicht kommen mit dem Suchen nach materieller Sinnesbefriedigung. We should always try to give full protection to the Sankirtan Yajna So, für das müssen wir immer schützen, das Sankirtan Yajna. Guru Varga. Das, was wir gekriegt haben von unserem Guru Varga, das Shrauta Banta. Our Sankirtan Yajna. Otherwise, all our effort of bhajan can come to an end. Failure. So, ansonsten, früher oder später, gehen all unsere Shrautapantha is all in all. Shrautapantha can give us success. Shrauta Banta ist das, was uns Erfolg gibt im Bhajan-Leben. Aber wir sind unglücklich. Wir sind We like to go against. wir gehen sogar vielleicht gegen Leute, die was etabliert sind im Shrauta Banta. Die wollen die Harikatha stoppen. Und vielleicht sagen sogar manche Devotees, oh, geh nicht dorthin, geh nicht dorthin. So, das ist eine Art von Gift, was überall versprüht wird. Deswegen hat der Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta, bevor er die Welt verlassen hat, hat er gesagt Paramananda Prabhu. zum Paramananda Prabhu, What you are looking outside? oh Prabhupada, für lange Zeit, Salam to you. du schaust nur nach außen beim Fenster, was denkst du? Prasadam ist da, aber du hast nur bis jetzt noch nicht gegessen. Dann sagt Prabhupada, er schaut nach außen auf den Garten. That all your life. Aber in Wirklichkeit denke ich immer in die Gedanken, dass all euer Glück, das wird verbrennt. I am looking. Sagt Prabhupada, er schaut, dass er sieht geben, dass Good luck. You are ihr so vom Unglück begünstigt seid. all different if there is no Hari Bhajan. If we lose our connection Wenn du deine Verbindung mit Guru und Vaishnava verlierst, we lose our connection den Moment, wo du die Verbindung mit Guru und Vaishnava verlierst, Nityananda, mit Bhagavan Nityananda, going to lose our connection with our previous zu dem Moment, wo wir eben unsere Verbindung mit Shrauta Banta verlieren, nachher ist ganz leicht, dass wir aus der Spur kommen. No matter what besa, what kind of education externally I have, Es ist ganz egal, was für Wäsch, was für Kleidung du extern tragst. Im Kali-Kal, im Kali-Zeitalter Shudra, they are going to take besa. gibt es auch Shudras. Karoti to Shudra. Shudra bedeutet, die was immer lamentieren, die was immer Not getting enough money and sagen, oh, ich krieg nicht genug Geld, keine Position habe ich, keiner verehrt mich. Das sind Shudras. So, ganz egal, ob du Brahmacharya, Sannyasi oder irgendwas bist, Shudra pratik veshanti tapaveshu piyena. Their external base die externe Kleidung, apron is Das their hat er- kind of business. das ist heutzutage eine Art von Money Geschäft. to secure their So, du life. kannst dein Leben sozusagen absichern, wenn du Sannyas Dress dann tragst. Aber in Wirklichkeit sagt Prabhupada, ohne Bhajan kann man niemals sein Leben absichern. Those who are adharmagya, those who are not, Die was Adharmakya, die was nicht religiös, nicht spirituell, die was kaum Dharma folgen. blind Vyasasan, Die wollen sich auf dem Vyasasan sitzen und dort Klassen halten. Aber was daraus passiert ist, damit sie die ganze Welt in die Irre leiten. Upadesham karoti eva, na pariksham karoti jo.
who are going, those who are going to pass lecture, diejenigen, die not going was to, Klassen geben, Lectures geben, aber das selber nicht in ihrem Leben praktizieren, praktisch. not going to practice practically, those are going to show, only show, passing lecture. Die zorgen, die wollen da was zorgen, was aufzorgen, aber sie praktizieren es selber nicht. Solche Leute sitzen heutzutage im Vyasasan, auf dem Ehrenplatz von Vyasadeva. And about what is dharma, what is adharma, So was Dharma ist, was Adharma, was schlecht und was gut ist, what is nay, what is annay, what is not incorrect, what is correct. was korrekt und nicht korrekt ist. Only power, money power, manpower is all in all in Kalika. So im Kali-Zeitalter die Hauptrolle hat das Geld, das ist Macht. What is not dharma, what is good, what is bad. About this judgment, only money power and manpower is all. They can pass So judgment. heutzutage, wie viele Leute dir folgen und wie viel Geld du hast, das stellt dann die Macht dar. Und die Leute können sogar dann auf über Guru und Vaishnava Urteil fällen. Shows curtain, you don't know, I am Brahmin. You see Wir the können sogar aufzeigen, oh, schau her, ich habe eine Brahman-Schnur, ich bin Brahman. I like you, you like me, let us go and marry. Und bei der Nyaya karanam Hochzeit heutzutage wird auch noch geheiratet. Oh, That's okay. ja, ich mag das, du magst das, aber wenn wenn beide das mögen, nachher geht's. Aber wenn es eben nicht mehr passt, nachher trennen sie sich. This is the condition. I am bound to say, before starting the actual Ram Katha, Ram Tattva, first of all I like to say, So, bevor er mit der Ramkatha anfängt, only Krishna Lila is there. möchte er noch ein paar Sachen sagen. Wenn nur Krishna Lila da wäre, Ram Lila ist ganz ein wichtiges Lila. Then there is big problem. Why? Weil ohne Ram Lila würde es große Probleme geben. Such important Lila. Ram Lila ist ganz ein wichtiges Lila. Ohne Ram Lila ist es nicht möglich, ein wirklich ein gerechtes und ein wahrhaftiges Leben zu führen. Ram Lila, they can So hear, das Ram Lila, they can understand all. das lernt uns, wie man wirklich Come the picture, they can hear about the pathetic life of Ramchandra, his ethical wirklich sich im Leben verhaltet, ethisch, die Etikette, der Charakter, sein Guru Ramchandras Guru Bhakt und so weiter. So, Prabhupada speaking, even today those South Indian people, Prabhupada speaking, so Prabhupada sagt sogar heute, die Leute aus they are Südindien, busy with Ram Sita Seva, die seien beschäftigt mit Rama und Sita Seva. Maximum kommen sie bis Lakshmi rein. Aber von Radha und Krishna haben sie kein Verständnis, das geht ihnen zu weit. Krishna Chandra, they can understand, they cannot calculate. So das exzellente Lila von Krishna Chandra, können sie nicht verstehen. Cannot reach up to certain So point. deren spirituellen Bewusstsein kann nicht die hohe Stufe erreichen. Okay, at least Ramchandra Okay, ist okay. So die denken sich, Ramchandra, er hat einen ethischen Charakter, er hat Etikette und so weiter. and actually Lakshminarayan is Aber also Krishna ist ganz, der verhaltet sich there somewhere. überhaupt nicht nach den Regeln und Regulierungen. So was macht Krishna, das ist für den nicht verständlich. Und Prabhupada sagt es mit einem schweren Herz, dass eben bis heute die Leute in Südindien haben noch immer nicht verstanden, was für Exzellenz das in Radha und Krishna Lila ist. Went to South India, So wenn Chaitanya Mahaprabhu nach Südindien gegangen ist und Venkatapata und so weiter, die haben die Möglichkeit mit Gemeinschaft zu haben mit der at that time also could not fully express, but Chaitanya Mahaprabhu. they got the privilege, so they could change their mood, actually change mood, Jiva Sarup, all individual Sarup of all Jiva picks up. Surely they are
eternal Sarup was So die Swarup für die Jivas, der ist fixiert. Lakshmi Narayan Bhakta. Mit Sicherheit waren sie mit Lakshmi Narayan Bhakta. Am schönsten hätte Mahaprabhu das nicht ändern können. So, wenn das sicher gewesen wäre, dann hätte nicht einmal Chaitanya Mahaprabhu das ändern können. So wie bei Murari Gupta. Murari Gupta hat auch Gemeinschaft gehabt mit Chaitanya Mahaprabhu, war Ram Bhakta. So, er war fixiert als ewiger, in der ewigen Form als Hanuman. At present they So, er hat nicht the Lakshmi Narayan Puja. dieses Vorgeben, da ist Swarup. Sarup was surely regarding Krishna Vaidana, Rasadatta. So by the association of Mahaprabhu, they could change their mood and they like Prabhupada Saraswati Pad, Gopal Bhattu Goswami, So Gopal Bhatta, Venkat Bhatta, Trimala Bhatta, Prabodhananda, also die haben alle ihre South India, Verehrung South Indian verändert, people, they die Stimmung verändert. great influence of So südindische Leute haben einen großen Einfluss von Sitaram Bhajan. I mean, Shankar Sampradaya have great, influence. Das hat einen there. großen Einfluss dort. So long as people cannot have the chance to understand, Solange Leute nicht die Chance kriegen, Gauranga Mahaprabhu zu verstehen, it is impossible for them to bis understand. dorthin ist es unmöglich, die ganzen So, Pastimes, so Lilas zu verstehen, Spiele. one very knowledgeable person, Er Jnani, ist sehr in a society, gelehrte Person in der Gesellschaft, in der Sabha, one Tattva-jnani Purush wo not sie getting any honor, the place where one Tattva-jnani Purush wo not Tattva getting Gyani any Purush honor, keine Ehre kriegt, the place where one sadhu not going to get honor, so der Platz, wo ein Sadhu keine Ehre kriegt, woman being, der Platz, wo they are not going Frauen to get honor, nicht keine Ehre kriegen, the place where dharma and adharma don't der realization Platz, is not there, wo what is Dharma und what is Adharma nicht So, gelebt you wird. have to leave that place. Auf alle Fälle, so ein Platz muss verlassen werden. Soon, very shortly, you can lose all your So, wenn du den Platz nicht verlässt, nachher kann dein Bhajan ganz schnell sich verschlechtern. In Hindi Harikatha Er hat in der Hindi Harikatha hat über den Vers gesprochen. in details when I can get scope to discuss on Upadeshamrita. In der Upadeshamrita, wenn er das Thema anspricht, dann kann er dort ausführlicher drüber sprechen. That what is So, favorable, you will have to accept. What Was is wirklich not günstig favorable, ist, das muss man akzeptieren für Bhajan. Und was schlecht ist für Bhajan, das soll man beseitigen aus dem you Leben. cannot do by that. So ohne dass du das praktizierst, You will have to accept. kannst du im ganzen Leben nicht wirklich erfolgreich sein. Bhakti no kulamatra, Bhakti padikula bhavangikara. Saranga Sarana Saranga Sadanga Sharanagati Hoiva Jahar. So, das ist in einem Song, in einem Lied von Srila Bhaktivinoda Thakur ausgedrückt. Bhakti Anukul Mata Also wenn das Bhakti Anukul, was günstig ist für Bhakti, das akzeptierst du, und was nicht günstig ist für Bhakti, dem gehst du aus dem Weg. Da darf es keine Schwäche geben. It is from fifth canto. So dieser Vers aus dem 5. Kanto, was er jetzt rezitiert hat. Im 19. Kapitel. If you are going to get so many facilities for your bhajan, Wenn du so viele Möglichkeiten kriegst für dein Bhajan, aber du kannst zwar Prasadam kriegen, kannst Bhagavatam lesen und kriegst alle Möglichkeiten, aber wenn keine Möglichkeit für Harikatha ist, von dem Lotusmund, von einem reinen Devotee, nachher kannst du nicht lange überleben. So, du musst da sicher sein, was Harikatha ist, was ist Harikatha, Vaikuntha Katha.
So über das muss man sich sicher sein. Du musst dein Herz fragen, ist das wirklich ein Harikata oder nicht? Wenn du wirklich Schmerz fühlst, wenn du wirklich eine Reaktion fühlst, nein, sei dir sicher, dass das wirklich ein Harikata ist. Materielle Kata, das ist immer bereit für Kompromiss. Prabhupada sagt, alle Leute können sich gegen mich wenden und wenn ich jetzt sage, ich soll nicht über die absolute Wahrheit sprechen, dann das ist nicht Bhakti. So wenn man sich denkt, oh, alle Leute können sich gegen mich aufwenden, und deswegen, oh, sprich ich besser gar nicht, oder ich sprich süße Worte. So, das hat nichts mit Bhakti zu tun. Bhakti, der wird gerade ausgesprochen, wirklich ohne Kompromiss. So, er sagt, der Platz, wo du nicht Zuflucht suchst, bei einem wirklichen reinen Devotee. Das Wichtigste von allen Qualitäten ist, du kannst alle Qualitäten haben, aber dass du hingehen bist zu Krishna, das ist der Zentralpunkt, der Center Point. So alles kann vielleicht äußerlich da sein, alle Qualitäten kann eine Person haben, aber wenn kein Krishna Sharanayika da ist, Zuflucht bei Krishna, nachher sind es alles wie materielle Qualitäten. Darshan von reinen Devotees und das Hören von reinen Devotees, wo das nicht vorhanden ist, dann was machst du da auf so einem Ort? Wo das Sanketa Yagya nicht vor sich geht. Yagya ist geschrieben, aber wir sagen von der Gaudiya Math Sanketan Yagya, das Sanketan Mahotsav. So das ist das Yagya, das ist das Höchste in dem Zeitalter. Es beinhaltet alle anderen Glieder von Bhakti, Archan, Dhyana und so weiter. So alles kannst du in dem Zeitalter kriegen durch Harinam Sankirtan. Sankirtan Pitaro. So Gaura und Nityananda Prabhu, das sind die Väter vom Sankirtan. So die kann man verehren in dem Zeitalter durch Harinam Sankirtan. Auch wenn man auf die himmlischen Planeten ist, der was Indra kontrolliert. Okay, aber dort will ein Devotee nicht hingehen, wenn es keine Möglichkeit gibt, wo man Harikata hin kann von reinen Vaishnavas und die Gemeinschaft haben von reinen Devotees, reine Gottgeweihte. Wo das Yagya eben nicht stattfindet, und dort wollen sich Gottgeweihte nicht aufhalten. Das ist Bhakti Anukul Matra, Daini Atma Nivedan, 6 Arten von Sharanagati. Wir wissen alle über den Bescheid. Im Detail kann er über das sprechen, wenn die Zeit dazu ist. Daini Atma Nivedan. Dainya bedeutet Demütigkeit, Trinada Bisonichana. Trinada Bisonichana ist aber ein Thema, was man richtig verstehen muss. Wenn du jetzt sagst, Bhakti Pragan, Keshav Goswami, Kumudchanta Goswami, die sprechen so hart, dann kannst du ganz leicht Apparat begehen. So auf die Art und Weise kannst du nicht sagen, wer kann was überhaupt sagen über reine Vaishnavas? Wer ist in der Lage? Kann eine gebundene Seele
they can pass remark. Kommentar geben über den Vaishnava und den Vaishnava, wer Vaishnava ist und wer kein Vaishnava ist. And who is not Vaishnava, who can pass remark? Simply because you are making one big society, you have many manpower and money power, so you can pass. How dare you pass this kind of remark? Kann jemand sagen, dass No Siddhanta Vichari, no. du ein Vaishnava bist oder du kein Vaishnava oder damit kein Vaishnava bist? Daino Atmani Vedam. Daino humbleness. Deine Atmani-Vedana. Atmani-Vedana bedeutet Sharanagati, also Hingabe. Goptridvevaranam ist, dass Krishna mein Erhalter ist, mein einziger Erhalter. Bhakti Anukul, Pratikul. Und du hast auf jeden Fall die Sicherheit, dass Krishna immer hinter dir steht und damit er dich immer beschützt. So, die Sadhus, die Heiligen, die was immer wie die absolut sprechen, die werden alle von Nityananda Prabhu geschützt, keiner kann denen irgendwas tun. Die Leute können versuchen, das zu stoppen, die können eben Blödsinn über den Sadhu sprechen, aber schlussendlich werden sie kein Glück haben, kein Erfolg. So mit Sicherheit, Krishna ist immer da und schützt die Devotees, die reinen Gottgeweihten. So die 6 Arten von Sharanagati, auf dem musst du, oder wenn du da denkst, dass durch das Geld, was ich gesammelt habe im Ausland, durch mein Predigen, wenn das mich schützt, Prabhupada sagt, es ist nicht unser Ziel, viel Geld zu sammeln. Weil in dem Fall kann es dann so weit gehen, dass wir eben mehr und mehr Geld gehen und dann ist es ganz leicht, dass wir ein falsches Ego entwickeln und sogar gegen Guru und Vaishnava gehen können. Bhakti Anukul, so auf was für einem Ort sollen wir leben? If only Krishna Lila is there, no Ram Lila is there, then thousands or billions of common people, they cannot understand Krishna Lila properly. So Ram Lila, that kind of ethical character, that kind of morality, that kind of, dutifulness, you cannot find in Krishna Lila. Krishna Lila, Krishna, we common people cannot worship Krishna. We cannot do bhajan of Krishna. We can try. We can at least try. We cannot do Krishna bhajan properly. Because for Krishna bhajan we need one thing. So Krishna Bhajan ist nicht so einfach. Für Krishna Bhajan braucht man eine Sache. Only by the help of Kam Beach and Kam Nur durch die Hilfe von Kam Beach, Kam Gayatri, Kam Vijay Jar Aradhan. Only by the help of Kam Gayatri and Kam Beach. Durch die Hilfe von Kam Gayatri und Kam Beach ist es möglich, Krishna zu verehren. Und sonst nicht. Somebody worshipping inside temple. There is a deity of Radha Krishna, Radha Gopinath, Gaurari, everything there. If the pujari coming out, if you put question, you are doing worship of whom? You are doing worship of Krishna. Yes, I am doing worship of Krishna. So, es kann zum Beispiel der Pujari gefragt werden, von wem machst du Puja? Und dann sagt er, ja, er verehrt Krishna. Und dann sagt aber Prabhupada durch Aishwarya Gyan, weil Aishwarya Gyan nicht komplett aus Herzen ist, nachher verehrt man Lakshmi Narayan. So, das ist keine Sicherheit, dass einer Krishna Bhakti macht.
solange du die Opulenz von Krishna fühlst, dass er Gott ist und so weiter, ist Krishna Bhajan für dich nicht möglich. Wenn all deine materielle Titel, deine und so weiter, wenn der Atma, dein Herz wirklich realisiert, Gopi Bhartu Kamalana Dasa Dasa Dasa, ich bin der Diener vom Diener, von dem Shyamasundar, von dem Kuhhirten Krishna. Nachher fängt Rasa Tattva aufzublühen in dem Herzen. Kam Gayatri, Kam Beach ist unumgänglich. Ohne dem kann man Krishna nicht verehren. So das Kam Gayatri und Kam Beach, das kriegt man bei der Diksha-Einweihung. Ramya Kachitupasana Rajavargana Kalpita Srimad Bhagavatam Puranam Amalam Prema Pumarto Mahan Sri Chaitanya Mahaprabhu Matamidam Tatradaro Naparaha. So in dem Vers ist das alles erklärt. Das hat er 2-3 Monate davor erklärt. So nur die was Zuflucht suchen beim Kam Gayatri und Kam Beach, jede Silbe in den Mantras, die sagen, die charmanten, die charmante Person Krishna. So Babaji Maharaj, er will uns nicht abzocken, er will uns nicht betrügen. So, und das ist der Fall, weil viele vielleicht können da ärgerlich werden. So für normale Leute, Ramlila ist extrem wichtig. Und Krishna Lila ist unverständlich. So zuerst muss man mal Ram Lila verstehen. Das pathetische Leben von Ram. Und nachher tut sich was in ihrem Herzen. Und die fangen an, dem irdischen, sind angezogen von dem Charakter, von dem Etikette, was Ramchandra aufzeigt. But before that, I was starting with one sloka spoken by Hanumanji Maharaj, who is very important. So, es gibt ein Vers von Hanuman. Ist ja ganz wichtig. Na Janmano Yato Sobhagam. So was sagt Hanuman in dem Vers? Über Hanuman ist geschrieben, Gyaninam Varishtam. Manojagam Marutitulavegam Jitendriyam Buddhimatam Varishtam. Those who are Gyaninam Varishtam. Those who are knowledgeable personalities, Tattva Gyani is so diejenigen, was Tattva Gyani sein. Hanumanji Maharaj. Externally, he is saying that I am beast. Oh, Hanuman. Extern sagt Hanuman zum Beispiel auf, dass er Tier ist, ein Affe. So wie kann er dann die Krippe kriegen von Ramchandra? So es ist nicht so, dass man sich denkt, oh, wenn oder Hanuman sagt eben, dass in was für einer Linie oder in was für einer Kaste du Geburt genommen hast, das ist nicht wirklich wichtig. Oder wie schön du ausschaust, ob du schön oder nicht so schön bist.
ob du gelehrt bist oder ein Murka, ein Idiot, qualification you have, auch wenn du kaum materielle Qualifikation hast, ist auch nicht so wichtig. Na Janmanu Nam Janma Sobagam. He can speak nicely and without any bhakti, somebody can try to glorify Harikatha. But it is not actually Harikatha. So, wenn einer vielleicht ein großartiger Sprecher ist und versucht Harikatha zu sprechen, aber in Wirklichkeit ist das nicht Harikatha. So Harikatha hängt nicht davon ab, wie schön du sprechen kannst oder Lectures halten kannst. So Geburt in einer hohen Familie, Schönheit, Gelehrtheit und Sprachgewandtheit, so all die Punkte, die spielen nicht wirklich eine große Rolle. Very, not very important points. Those points are not so important. So, Hanumanji Maharaj speaking, if those are the main factors on the basis of which, Ramchandra going to keep Kripa to everybody, then Hanumanji Maharaj speaking, then surely in the list you cannot find my name, because I am Pashu, I am beast, I am very bad looking. So Hanuman sagt, er ist ein Tier, er ist ein Affe, er hat keine materielle Qualifikation, er schaut nicht gut aus, er hat keine Geburt genommen in einer hohen Familie. So, wie ist denn dann möglich? Wie ist es dann möglich? Und dass Ramchandra so viel Ehre und dass er so viel Liebe zu Hanuman hat. This Lakshan directly not going to speak Ram. So in dem Vers sagt man, es ist ja nicht wirklich, wird nicht wirklich der Name Ram verwendet, sondern wird gesagt, der ältere Bruder, Lakshmans älterer Bruder. Indication. Otherwise, directly the name of Ramchandra could speak. So, er hätte direkt den Namen sagen können von Ramchandra, aber er sagt den Namen von in einer indirekten Art und Weise. Durch Lakshmanji Maharaj. Das ist eine Technik, wo ihm Hanuman aufzeigen wollte, dass ohne Guru kann man nicht wirklich Ramchandra erreichen und verehren. So als erstes braucht man die Kripa von Lakshman und nachher kannst du zu die Lotusfüße von Ramchandra kennen. Im Ramayana gibt es zum Beispiel dort einen Vorfall. Bali Maharaj hat sehr viel Kraft. Sugriva ist sein Bruder. So Bali, der prügelt manchmal Sugriva. Und es ist eine schmerzhafte Situation. So, und er hat dann aber Freundschaft gemacht mit Hanuman. So Sugriv Maharaj getting, Sugriv Maharaj always getting torture from elder brother Sugriv and Bali. So So eines Tages sagt der Sugriv zum Ramchandra, oh, du hast mir versprochen, dass du mich schützen kannst. Aber Bali kommt die ganze Zeit und prügelt mich und verschleppt sogar meine Frau. Dann sagt er, es ist kein Prozess, dass du direkt zu mir kommst. So geht zuerst zum Lakshman. Such Zuflucht bei Lakshman. Und Lakshman kann dann dir erlauben, dass du zu mir kommst und dann kann ich da vollen Schutz geben. So, das ist das System, was ihm das Lila aufzeigt, das Spiel. So, bei dem Vers wollte Hanuman aufzeigen. By the Kripa of Lakshmani Maharaj, it is possible to get the Kripa of
was die Bedeutung von Guru Tattva, dass eben zuerst Zuflucht gesucht wird bei Lakshman und dann von Lakshman, wenn man dort die Krippe kriegt, nachher kommt man zu Ramchandra. Hanumanji Maharaj is really having an eternal Swarupin, but still, like Uddhav Maharaj. Uddhav Maharaj is eternal Swarup there in Krishna Leela at the same time. Uddhav Maharaj also they are doing bhajan in Badrikashram, also doing bhajan in Uddhav Kunda in Vrindavan, Govardhan, Uddhav Kunda, they are also doing bhajan. This way, according to the instruction of Bhagavan, they are doing bhajan. Hanumanji Maharaj also doing bhajan. Hanumanji Maharaj in this here, King Purusha Varsha, our King Purusha Varsha. Divided into different parts. So Indien ist aufteilt worden, dort gibt es King Purusha Varsha in verschiedene Teile, Bharatvarsha, Jambudvip, so ist aufteilt worden in verschiedene Teile. Und im 5. Kanto ist beschrieben, Sukadev Goswami sagt dort, Kim Purushe Varshe, den Vers. Lakshmanagrajam Siddhaviramam Ramam Tacharno Sanni Karsa Virataha Paramo Bhagavato Hanuman Saho Kim Purushai Ravirat Bhakti Rupaste Kim Purusha Varshe Kim Purushe Varshe King Purushe Varshe King Purushe Varshe Bhagavan Antyam Adi Purusham Lakshana Pratam Sitavirama Ramam Tacharno Sanni Karsavirataha Paramo Bhagavata Hanumanji Maharaj doing bhajan in King Purusha Varsha. So Hanumanji, der macht Bhajan in Kim Purusha, ist in den Vers beschrieben. Zusammen mit Arishtasen, Gandharva und so weiter. Wir chanten und singen und tanzen die ganze Zeit. So wenn er über Brihad Bhagavatamrita spricht, dort kann er das dann alles erklären. So, Arishtasenena saho gandharvai upagiyamanam parama kalyanim bhartir bhagavad katham samukos srinoti sayam chedam gayati. Together with Arishtasen, Hanumanji Maharaj singing this sloka and chanting Ram, Ram, Jai Ram, Sri Ram, Jai Jai Ram, Jai Ram, Sri Ram, Jai Jai Ram. Jai Ram, Sri Ram, Jai Jai Ram. Jai Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. This way they are Jai Ram, Sri Ram, and what is the sloka? Om Namo Bhagavate Uttama Shlokana Namo Chula Lakshana Shilo Pradayo Namo Pashikshitatmano Pasito Lokaya Namo Sarvaya Namo Brahmano Devayo Mahapurushayo Maharajayo Namo Iti. What is the sloka? But it is written, Hanumanji Maharaj singing this sloka. Om Namo Bhagavate. Hanuman singt den Vers. Uttama Slokaya, who is being Uttama Shlokaya. worshipped by Uttama. Bedeutet, derjenige, was verehrt ist von Uttama. Iti Uttama Sloko. Or Tamo Udgato Yasma Iti Uttama. Tamo Udgato, there is no Tamo Rajagun. Pure Satagun, Das ist kein Dhammaraj. they are making nice sloka to glorify Die was Bhagavan Ramchandra glorifizieren. Om Namo Bhagavate Uttama Slokayo Namo Arjo Lakshana Shila Vratayo Namo Upo Shikshitatmano Upasito Lokayo Namaha Sadhu Dado Nika Nikosanayo Namo Brahman Devayo Mahapurushayo Maharajayo Namo Iti. Through those
sloka, Hanumanji Maharaj want to So speak. durch den Vers will Hanuman ausdrücken, Pratayo, Alcha Shilo Pratayo, so die Art von Gurvanugatya, Demütigkeit, Guranugatya, die Sanftheit, you know, ausgezeichnetes Verhalten. Es ist we unmöglich. don't have the chance to go through Ram Lila. Wenn du eben nicht die Chance hast, durch dir das Ram Lila anzuschauen, wirst du es niemals verstehen. Total sloka, Om Namo Bhagavate Uttam Slokayo Namo Arjo Lakshano Shilo Pratayo. Arjo means those who are topmost, very nice among those who are, you know, following Veda. There is a Arja. Arja means Sreshta. Among them, Es war unter denen, die was wirklich Ramchandra is talking. die Vedas folgen. Ramchandra ist der Höchste. Shila Bhatai. Er folgt alle Regeln und Regulierungen. Humbleness, dutifulness, Demütigkeit, Schönheit. you know, all is going to keep promise, everything. Die Versprechen werden immer halten, was er sagt und so weiter. Teach us Ramchandra lehrt uns all das mit seinem eigenen Charakter. by the help of his own character and efficacy, he is going to show public, and public going to worship him. So er zeigt ihm auf. Sophisticated behavior of Ramchandra. They always worship him, love him. Alle haben sie Liebe für Ramchandra, weil er eben die ganzen Qualitäten lebt und aufzeigt. Who is the source of all Kalyan, Mangal? No. Brahmana Devaya, Mahapurushayo, Maharajayo Namaha. Jai Jai Bhagavati Raja Ram, Patita Pavana Sita. This way, this sloka going to Hanumanji speaking to glorify the excellent glory of Ramchandra. Now, we will have to discuss some point how then I can go back to Srimad Bhagavad Gita Mahapuran 11th canto, where actually we can get that gradually Navajogendra going to speak about the Kalikal Bhajan and different yuga, what is the symptom of Bhagavan, all these things. And in the meanwhile, actually, I'm going to speak about which I am speaking before starting Harikatha, I am speaking every day. Deyam sada paribhavagna bhavishyago. Deyam sada ganam vistadoham tirtaspadam shiva vidinshinutam sharanyam prajaryam pranat balabdibodham vande mahapurushate charanarvindam. Vande Mahapurushate Charanarvindam. Vande mahapurushate charanarvindam. Deyam sada. Deyam sada. Meditate under the lotus So feet. Deyam sada, wir sollen meditieren. Vishwanath Chakravarti speaking. Den Vers, sagt Vishwanath Chakravarti, Is meant for both Ram so der Vers, der drückt das Lila aus von Ram und Krishna. and Ramchandra. Both of them mean. But those who are Gaudiya devotees, they can also get some nice Aber meaning. die Gaudiya-Devotees kriegen auch eine Bedeutung. Und was Krishna ist Krishna Chaitanya. To discuss about Eines Tages, wenn er mehr Zeit hat, um Gaura-Tattva zu erklären, kann er das durch die Hilfe, durch den Vers aufzeigen. all in details. Vishwanath Chakravarti beschreibt das alles im Detail. Spoken for Gauranga Mahaprabhu also. So those who are worshipping Ramchandra, especially they are going to apply for their own benefit for Ramchandra Bhajan. Those who are going to do Krishna Bhajan, they are also going to use it. And especially Vishwanath Chakravarti are going to prove that this is also applicable for Gaur Chandra. Someday I can discuss, not today. So you see, Deyam Sada, we should meditate. Deyam Sada, wir sollen meditieren. Object of our Das höchste Objekt von der Meditation. Which can Paribhavagna. erase, which can
eliminate all was all material problem for our materielle life. Probleme auslöschen kann. In the way of our spiritual development, Die Meditation an die Lotusfüße vom höchsten Herrn come, können alle materielle Probleme ausgelöscht werden. and those who are common people, material people, they Avishta means target. So common people, their target is money, position, woman, their target. Von So normal. speaking, this should not be our target. Avishta means we are going to expect to get something out of our effort. We are putting some effort for some reason, and going to get something, some result. It's called Avishta. But overall speaking, material people, Avishta is very dirty. Avishta, this word we cannot use. Because material desire, material sense gratification should not be our Avishta. Because Avi, Pro, Para, Apo, Onu, this in Bhagaran, Sanskrit Bhagaran, Avishta. You know? So, Dhyam Sada Paribhava. Deyam sada varabhavam avishtato tirtaspadam. It's the pilgrimage of all pilgrimage. All the power of pilgrimage coming from the lotus feet of Ramchandra and all his devotees. Like you can remember, Vidurji Maharaj was heavily insulted by Duryodhana. So Vidya Maharaj To different pilgrimages. war beleidigt von Duryodhan und ist auf verschiedene Pilgerorte gegangen. Und dann hat er die Panchabandhas getroffen. That you are Und actually, Yudhishthira Maharaj sagt dann, du bist selber out vom Pilgerort. Galaprita Bhagavan, Supreme Lord is confined. Supreme Lord is confined inside your heart. So anywhere you go, that place becomes nice pilgrimage. Because Bhakti So überall, wo du hingehst, der Ort, der wird zum Pilgerort. inside the heart, Bhakti Hridaya Sada, inside the heart of devotees, Bhaktarida ist ja da, weil in dem Herzen von den Devotees that's why whenever findet Krishna Rasht. that Deswegen, wo immer du reine Devotees siehst, das ist schon von vornherein ein riesen, ein großer Pilgerort. speaking, Tirthi Kurvanti Tirthani Santastera Vadamrita. So you are going to Tirtha. Why you are going to Tirtha? Because we know you are going to Tirtha to recharge Tirtha. So die heiligen Personen, die kommen zum Tirtha, um wieder zu dem heiligen Ort, um die heiligen Orte wieder aufzuladen. Weil die ganzen sündvollen Leute, die laden dort ihre Sünden ab, so das muss wieder aufgeladen werden, die Orte, und deswegen bereisen Sadhus, Personen, die was selber Tirtha sind, die Orte, Siva Virinchi. um wieder die heiligen Pilgerorte vollkommen aufzuladen Mutam Saranyam. und freimachen von den ganzen Sünden, was die Leute dort abladen. Mahadev. And Jambuvani Maharaj coming from Brahma avatar. So Siva Virinchi Mutam Saranyam. Shiva Virinchinutam. Mahasankar going to take shelter onto whose lotus feet? That is called Ram, Rama, Viramam, Bhuyo, Bhuyo, Namah. Apadam, Apahartaram, Dataram, Sarva Sarvadam, Rama, Viramam, Bhuyo, Bhuyo, Namah. And Bhritakiham. All different kind of painful situation of devotees. Abhridyarthi haben all die schmerzhaften Situationen von Gott Geweihte, die werden ausgelöscht, all die Schwierigkeiten werden beseitigt. If they are at all if at all they are getting some pain, immediately Bhagavan can take them out of pain. So sofort kann Bhagavan ihnen aus dem Schmerz helfen. Those who are going to take shelter, unto Ram, immediately Die das Zuflucht suchen bei Ram, it is the resolution of Ramchandra to protect him. das ist das Versprechen von Ramchandra, dass er seine Gottgeweihten beschützt. Those who are going to speak, Ram, I am yours. Die was sagen, Ram, ich bin dein, ich bin dein. That day when Jivatma going to speak, So an dem Tag, dass Jivatma sagt, Ram, onward
ich bin dein. Von dem Zeitpunkt, sagt Ram, ist es mein Versprechen, dass sie der Person Schutz gibt. Pratyartiham pranati balam bhavapti bhotam. Bhavati Potham means to cross over this material ocean, we need Bhavapti one bhotam, um den Ozean, den materiellen Ozean zu überqueren, braucht man cross over Boot. this material ocean, we need one boat or ship. So Ramchandra's lotus feet is like our boat. So Ramchandras Lotusfüße sind wie das Boot. Wenn wir Zuflucht suchen von Ramchandra, kann man ganz leicht den Ozean überqueren. Vande Mahapurushate Charanara Vindam Pratyartiham. In general, I am going to discuss, not in details. So er hat jetzt erklärt, aber nicht im Detail den Vers. Und dann gibt es einen zweiten Vers, Applicable for Ramchandra. der ist auch anwendbar auf Ramchandra. Last sloka I discussed. What is this? I start from Deyam, Deyam Sada Deyam Sada Paridam Abhistadoham Deyam Sada Paribhavagna Bhavishtadoham Tirtaspadam Shiva Virinshinatam Sharanyam Pratyartiham Pranapalapti Bhavapti Bhotam Vande Mahapurushate Charanaravindam Tyaktva Saduscha Sadya Dharmishta Arya Pakshasavana Mayam Medam Vedapekshidam Vande Mahapurushate Charanaravindam living Tyaktva Sudushtaya. So wenn du alles aufgibst, Tyaktva Sudushtaya. Rajalakshmi. Impossible to avoid this kind of Rajalakshmi opulences. So Opulenzen, was unmöglich sein aufzugeben. Tyaktva Sudushtaya. Surepsita Rajiva Lakshmi. Sogar Indra Maharaj, der König des Himmels, Varun, die erwarten sich ständig die Opulenz. Bali Maharaj hat mehr und mehr Opulenz gekriegt, Reichtum in Shutal als wie Indra in die himmlischen Planeten. Es ist unten, unter dem Planeten sind Shutal, Atal, Vital und da oben ist Pur, Swaha, Tapa, Yagya, Jabba und so weiter. So Devas auf die himmlischen Planeten leben, die Devatas, Indra, Varuna. Also die erwarten sich den Reichtum, aber die kriegen nicht. How we can compare Ramchandra with Indra Maharaj? Impossible. Staka, Shuru, stack the Suret Sito. Shura, Ipsito. Ipsito meaning Vanchito. Those were Ipsita bedeutet Vanchita. Suret Sito Rajalakshmi. This kind of big opulences, Rajalakshmi. And Dharmishto. Dharmishto, they is very pious. Dharmishta bedeutet etwas sehr religiöses. So Ramchandra folgt in vollkommener Art und Weise. Krishna macht, was er will. Er lacht. Krishna, der kann Scherze machen, aber es kann Ramchandra nicht da. Dharmista, also er ist ganz religiös. Raghunath Das Goswami speaking. Someday I can discuss. Dharma, dharma. Don't pay your head over that if you like to do Krishna Bhajan. Dharma, Adharma, Sagaganat Das Thakur. Mach dir nichts draus. You cannot find fault in Krishna. So Krishna hat keinen Fehler. In Krishna Bhajan, dort ist Dharma und Adharma mit vorhanden. Alles, was Krishna macht, ist richtig. Aber Ramchandra ist eine andere Inkarnation. Eine andere Avatar, keine Inkarnation. Even a street dog can get justice from Ramchandra. So Ramchandra
Sogar Hund, über den kann Gerechtigkeit gesprochen werden, von Ramchandra. Krishna, das ist in dem Bereich von Rasa Tattva. Also da spielen andere Regeln. So Krishna kann machen, was er will, wie er sich aufführt. Ich werde immer Liebe für Krishna haben. Das ist die Stimmung von Radharani und die Gopis. Who's speaking? Who's speaking? You know? Billamangal Thakur. Someday I can discuss. So Krishna Bhajan, if you are doing Krishna Bhajan, you should not have any complaint. So, wenn du Krishna Bhajan machst, ist so, dass du wirklich ganz egal, was die Leute sagen, wenn die Leute sagen, oh, Shyamdas Babaji Maharaj macht so schöne Harikatha oder er spricht zu hart, das ist ganz egal. Er gibt nicht Zufriedenheit zu uns, sondern Zufriedenheit zum höchsten Herrn. Ramlila, die normalen Leute haben einen Benefit vom Ramlila. And going to follow dharma in toto. Through this word dharmishto, going to indicate that Ramchandra wanted to fulfill the promise of Dasara. So Ramchandra, der wollte eben den Wunsch von Dasharatha erfüllen. Oder das Versprechen hat er eingehalten. But on time when Kaikeyi going to Kaikeyi, wo sie den Bonus gekriegt hat von Dasharatha Maharaj, der Bonus war, dass sein Sohn Bharat der König von Ayodhya sein wird. Und der zweite Bonus war, dass Ramchandra in den Wald gehen soll, ins Exil. Aber dahinter ist ein Mysterium. In Hindi, Harikatha hat er das gesprochen. Normale Leute verstehen das nicht. Normale Leute verstehen nicht, warum Gauranga Mahaprabhu Vishnupriya verlässt. So, die sprechen dann jeden möglichen Blödsinn gegen Gauranga Mahaprabhu. Und genauso ist es auch bei der Kaikeyi. Oh, sie ist herzlos. So. Warum hat sie das gemacht? Aber es gibt überall eine tiefere Ansicht ist dahinter. Ramchandra hat die Geburt genommen im Schoß von der Kaushalya. Aber Ramchandra hat mehr und mehr Liebe gekriegt von der Kaikeyi. Und schon wie ist es möglich, dass Kaikeyi so eine Art von Politik betrieben hat? Eines Tages hat Ramchandra ein Geheimnis zu Kaikeyi gesagt. You are ready to give everything? Yes. I am going to live even my life for you. No. Oh Mutter, du bist bereit, mir alles zu geben. Du bist sogar bereit, das Leben aufzugeben. If you promise me, you can agree to give me. Oh, what you speak out? No. First of all, you will have to promise me that you can keep your promise. Then I can speak. Well, now you speak. Free benediction, free boon, due with your husband, I mean my father, Dasharatha Maharaj. Now it is the proper time, you can ask. You can beg for pardon. Why is this? You will have to send me to forest. What? Yes, you will have to send me to forest. You will have to arrange, you will have to speak that Bharat. Also sie sagt dann, die Kaikeyi sagt dann, du musst mir versprechen, dass du mich ins Exil schickst. So die ganze Welt wird dich hassen dafür und so viel Druck wird auf dir sein. Aber wenn du wirklich Liebe für mich hast, nachher
send Ram in forest, merciless. Kannst du das aushalten? Die ganzen Leute werden sagen, okay, er hat Ramchandra in den Wald gesendet, ins Exil. Benediction from Bun, from Dasarath. I cannot, the reason for why I am coming here in this material planet, Für Ramchandra hat es so eingefädelt. you will have to pay. Er hat gesagt, du musst für das, du musst nach dem fragen. 14 years was sent to exile. Und dann Ramchandra ist wirklich für 14 Jahre ins Exil geschickt worden. Im Wald hat es so viele Probleme gegeben. Dann Lakshmana ist auch mitgegangen, Sita, Sita Devi. Sita Devi hat gesagt, weil mein Ehemann ist Ram, so ich kann nicht ohne Ram sein, so ich werde mit ihm mitgehen. So alle drei gehen in den Wald und haben ein ganz einfaches, schweres Leben im Wald. People can think that for killing all Rakshas, those who are Rakshas, to kill them, Ramchandra came in the material world. Not So that. Leute sagen, dass Ramchandra in die Welt gekommen ist, um ein paar Rakshas zu töten. Only to kill those, demons and, Rakshas. Ramchandra with Taraka Rakshasi, Taraki, Rakshasi und so weiter. But actually not that. Aber das ist nicht so. Not that. There is some other reason, secret Da reason. gibt es auch einen anderen Grund, If Bhagavan Ramchandra ein geheimer Grund. So wenn Bhagavan Ramchandra nicht das Lila so ausführt, dann wer wird Inspiration kriegen wirklich? So, So Sukadeva Goswami writing, Leben zu führen, wirklich nach die Regeln von den vedischen Schriften, nach Dharma. Marto Shikshanam. This kind of human lila done by Ramchandra to teach us how you should live ideal life, idealism, what kind of idealism, what kind of ethical character, what kind of dutifulness, what kind of dharma should be there in your life to teach all these So things. Ramchandra ist da, um uns das Ganze zu lehren. Was im Dharma ist, was im Adharma ist. Marto Shikshanam. Raksho Badhayo. Marta Shikshanam, Raksho Badhayo. No, Kevalam Vibho. Na Kevalam Vibho. Not only to keep Nicht nur, Rakshas and demigod. um die Rakshas zu beseitigen, ist Ramchandra gekommen. The reason for why Das ist nicht der Grund, für was Ramchandra gekommen ist. Marta Vatvarutiho. Marto Shikshanam. Marta Vatvarutiho. Marto Shikshanam. Raksho Badhayo. No Kevalam Vibho. Kuto Annatha Shad Ramataha Sha Atmanaha Shita Kritani Vasanani Iswaraswara. Like ordinary human being, Ramchandra crying for Sita. So Ramchandra hat geweint nach der Sita, wie normale Personen der Welt. Oh Sita, oh Sita, oh Sita. In schmerzhafter Trennung. But actually, Sukadeva Goswami is speaking, Shita Kritani Vasanani Kuto Iswaraswara. How it is possible? How it is possible that Ramchandra, Supreme Lord, can So Sukadeva Goswami fragt, wie ist es möglich, dass der höchste Herr weinen kann wie eine normale Person der Welt für not Sita? wrong, because he is Supreme Lord. Er ist der höchste Herr. This kind of leela, just like ordinary human being. Kuto Aber er manifestiert eben das Lila, so wie ein normaler Mensch auf der Erde. Shita Kritani Vyasanani Iswaraswara. How possible? You can remember. On those days, Wie ist das möglich? those who are big king, So zu der Zeit, die großen Könige, go to their country people. They die invite some seien sogar on those days, like versteckt oder inkognito, haben sie sich unter die Menge gemischt. Janak Maharaj, Janak Maharaj, Ramchandra und die großen Könige, die sind rausgegangen und das Volk in der Kleidung vom normalen Volk. efficiency of common public. Und dann haben sie sich eben umgekocht, was da die Leute über die Regierung sprechen und was die Probleme sind im Land. Hearing from Mantri minister
They usually hear it Normalerweise berichtet es der Mantri, der Minister, from different ministers, but sometimes they aber directly manchmal gehen sie ja direkt in der Zivilkleidung. Und Ramchandra ist auch am Markt gegangen, in die Dörfer, in der Zivilkleidung. Und dann hat er ist er beim Haus vorbeigegangen. Und der Haushälter schreit laut, oh, ich bin nicht Ram, damit wenn Ravan Sita stehlt, dass ich die wieder zurücknehme. Du bist die ganze Nacht weg gewesen, du bist schon spät heimgekommen. Ich bin nicht Ram, so ich akzeptiere dich nicht mehr jetzt. Es hat eine Person vom Volk gesprochen zu seiner Frau, weil sie eben spät in der Dunkelheit heimgekommen ist. Er sagt, ich bin nicht Ram. So, Ram hat Sita wieder akzeptiert, aber ich bin nicht Ram. Und Ramchandra hat sich dann gedacht, oh, wenn normale Leute mich so missverstehen, wir wissen, dass Sita komplett, das ist die Reinheit in Person, die kann nicht kontaminiert sein, aber doch, wenn die Menge so denkt und so ein falsches Konzept ausbrütet, dann ist Ramchandra wieder zurück in seinen Palast und hat dann zu dem Minister gesagt und zu Lakshman, dass es ein großes Opfer geben soll, wo ihm Sita Devi ins Feuer gehen soll. Und wenn sie nicht verbrennt wird vom Feuer, dann wissen wir, und was es folgt, dass sie rein ist. Ramchandra sagt aber, er weiß selber, dass sie absolut rein ist, aber für das Volk machen sie den Feuertest. So, das machen sie einmal und zweimal. So ein Test mit ihr. Sita Devi was sent to forest Vishwamitra Muni. There Sita Devi was sent by Lakshman. So Sita Devi ist in den Wald geschickt worden mit dem Lakshman, dass er sie in den Ashram von Valmiki bringt. Sita Devi was left at Vishwamitra Ashram. There Love and Kush, two Und dort sons. ist Lav und Kush, So many das sind die zwei Söhne, also es geht boys taking ganz lang, das Ramlila, aber das kann jetzt nicht alles sprechen. Conception also going on. I don't like the fight. Only the reason for why I want to show these topics and discuss these topics to show you how Ramchandra is very careful about, So, Ramchandra ist ihm sehr vorsichtig, as a pious wie man eben ein Volk führt. the duty of Ramchandra. Er ist ein wirklicher religiöser König. He is going to give value to the conception of common people. He is going to take steps so that common people cannot misunderstand him. Er macht Schritte, dass eben das normale Volk ihn nicht missverstehen kann. 60,000 years Ramchandra, Und er lasst die Leute im Volk, but after, first of all, Balaji Maharaj was given er hocht auf deren Meinung. this sloka going to speak. Taktva Sudushta Surapshita Raja Lakshman. Here the sloka meaning, Dharmishta is very pious, he is going to eat toto, he is going to follow dharma. And Arjavachasa, Arjamin is a very famous man, Dasaraji Maharaj is Arja. Arjamin, those who are following Veda, and very important personality. Arja nennt man diejenigen, was die Vedas befolgen. Arjavachasa means Arja Bhattasa. Maharaj promised to give benediction to Kaikeyi, so according on the basis of that, the Ramji Maharaj to fulfill the desire of father to keep the commitment. So Ramchandra hat dann den Wunsch vom Vater eingehalten und ist dann ins Exil gegangen, im Wald. Jat Agat Aranyam, Jat Agat means already gone. Jatagattaranya. To live painful life, a forest life.
Follow. Das schmerzhafte Waldleben hat er dann This gelebt. sloka applicable for Ramchandra because Maya Megam Daitapsitam Maya Mregam ist geschrieben auch in dem Vers. Maya Megam Daitapsitam Vadhavado Bande Mahapurushate Charana. What is it? Maya Megam. You know very well, you have basic conception of Ramayana. While Ramji Maharaj was in exile, one day Marich So, wo Ram im Exil war, in the guise of dann eines Tages ist Marishi in der Form von einem goldenen Reh erschienen. Marich came by the inspiration of Ravan came. Marich was killed, also Khor Er Dushan. ist ihm gesendet worden von Ravan. was also killed by Ram. But the point is that Ramchandra, by the desire of Sita Devi, So bei dem Wunsch von der Sita Devi, Oh Prabhu, die Sita Devi hat gesagt, oh Prabhu, ich würde gern das goldene Reh mit mir haben. Ich will das Reh als ein Haustier halten. Bitte fang das Reh. Und bei dem Wunsch von der Sita Devi ist dann Ramchandra gebunden gewesen, hinter das Reh, dem Reh herzulaufen und es einzufangen. Ramchandra weiß, dass es Maya ist, aber er handelt das wie eine normale Person in der Welt, so dass er den Wunsch erfüllt von Sita Devi. Und Ramchandra läuft dann hinter dem Reh nach, um das einzufangen. So this is applicable for Ramchandra also. So Maya Nigam Dvaitat Sitam Madhavadam Annadhavadam. Maya Nigam Dvaitat Sitam Madhavadam. By the desire of Sita, running behind. In knowing everything, there is Maya. In that case, Ramchandra knowing for sure it is Maya, but what to do? Ramchandra weiß, dass das Maya He ist, loves Sita. aber er hat Liebe zu Sita. Lila. So, und das ist ein schönes Lila. Not going So, wenn Ram nicht gehen wird, so wie wird dann Ravan kommen und sie entführen. So, das muss alles, ist alles im Lila. The instruction to Lakshman. Lakshman, I am going, but you don't go. You stay here. So, Ramchandra gibt Anweisungen zum Lakshman. Ich gehe jetzt Here actually, und du bleibst da. that Rakshas Marich, Nach einer gewissen Zeit golden deer, that Marich crying just like Ramchandra. Those who are Nach einer also, gewissen Zeit weint dann der they have some magic step. Marishi sowie They can Ramchandra in der gleichen Stimme, They can sound like you, same tone, like im Ramchandra. gleichen Ton. They can take the form of Ramchandra, they can do. Those are Rakshas. They have some Maya So Rakshas können das machen, die haben solche Kräfte. Understand that Ramchandra can kill me. And Marich running. And to put in confusion, Marich shouting like Ram. So um Lakshman zu verwirren, schreit Marishi so wie Ram. Und die Sita sagt dann, oh Lakshman, denkt der ältere Bruder, der ist in Schwierigkeiten, hörst es, hörst es. Aber Lakshman sagt dann, es ist unmöglich, dass mein Bruder in Schwierigkeiten sein kann. Und sagt sie, nein, er hat Probleme, hörst nicht, lauf, lauf. You cannot hear his voice. No, Ram can never be in problem. Ramchandra is Und sagt er, na, Ramchandra kann niemals in Probleme haben. repeatedly speaking. When Aber die Sita sagt immer wiederholt, Lakshman war nicht bereit zu gehen, aber Sita Devi sagt dann, for me you are not going away, huh? For me, wegen mir gehst du nicht weg. Und Lakshman hat dann Schock gekriegt, weil er nicht einmal in das Gesicht von Sita Devi geschaut hat, sondern immer nur auf die Füße. Und er hat sie immer als Mutter angesehen. to push him away.
was bound to speak that way. Then Lakshmanji Maharaj ultimately took decision, well, I am going because you are giving instruction, but don't go out of this marking with arrow. So, jetzt sagt Lakshman, okay, er geht, aber er sagt zu ihr, jetzt spreche ich ein Mantra und dann mache ich einen Zirkel, so du kannst bis zu dem bestimmten Punkt, bis zu der Linie kannst du gehen, aber du darfst die Linie nicht übertreten. Und zu der Zeit kommt Ravan mit Bhikshandehi, Bhikshandehi. Er will was erbetteln und Sita Devi kommt raus und sie denkt sich, oh, ein Sadhu kommt, ein Sannyasi und er bettelt was und okay, Sita sagt, ja, ich bringe ein bisschen ein paar Früchte und das und das. Aber der Sannyasi sagt dann, dass er Sannyasi ist und er kann nicht innerhalb von dem Bhajan-Kodir das annehmen, sondern sie muss rausgehen. Und er sagt dann auch, dass er Sannyasi ist und wenn der Sannyasi das Haus mit leeren Händen verlässt, ist es ganz schlecht für den Haus. Und nachher ist Sita Devi gegangen und hat die Linie überquert und zu der Zeit, um Bhiksha ihm zu geben. Und nachher hat sie Ravan entführt und hat gelacht, ha ha ha, wie Rakshasa. Und hat die Sita Devi auf dem Chariot, auf den Wagen genommen und Jatayu hat das gesehen, hat das alles mitgekriegt. Und er hat angefangen zu kämpfen mit Ravan, und hatte schlussendlich einen Flügel verloren. To give the information that yours is abducted by Ravan. Er ist dann am Boden gelegen, der Jatayu, und hat dann gesagt, wo Ramchandra gekommen ist, und dass Sita entführt worden ist. Aber jetzt kann eine Frage kommen, wie ist es möglich für Ravan, Sita zu entführen? Sita ist Swarup Shakti. So Swarup Shakti, außer Bhagavan selber, kann nicht berührt werden. So Radharani kann von keinem berührt werden, außer von Krishna. Und Ramchandra genauso mit Sita. So Sita Devi kann keiner berühren, außer Ramchandra. To speak the glories of Bhagavan Sri Krishna and Ramchandra. If I don't discuss this point, you can misunderstand Krishna. So I have to discuss. Anyway, so externally we find Sita Devi was abducted by... So extern findet man vor, und dass eben Sita Devi entführt worden ist. Aber in Wirklichkeit ist es nicht so. In Chaitanya Charitamrita, da finden wir die Stelle, wo Mahaprabhu nach Südindien gegangen ist. Dort war ein Rambhakta. Er wollte Chaitanya Mahaprabhu einladen. Aber der Brahman, so Mahaprabhu kommt dann, aber der Brahman hat nicht kochen angefangen. Und sagt der Brahman, oh, heute ist Ramchandra im Exil. Und so, es ist kein Markt. Und so Lakshman ist gegangen und hat Früchte gebracht, ist beim Früchtesuchen im Wald, und Mahaprabhu war ganz glücklich, wo er das gehört hat, die Stimmung zu sehen von dem Brahman. Sein Rambhajan war auf so hohe Qualität, und Chaitanya Mahaprabhu hat das sehr gefallen.
one Brahman is speaking one day when that Sita Devi was abducted by Ravan. I cannot bear. I have to throw my body into fire. Then Mahaprabhu was speaking, no, impossible. Sita Devi is Sarv Shakti. So Mahaprabhu sagte zu dem Brahmana, To abduct Sita, but it is written in Ravan. It is written in Ravan. dass Sita nicht entführt werden kann und dass das eine zweite falsche Form ist von der Sita. Aber der Brahmana sagt, wo, es steht ja geschrieben, Sita sind entführt worden. Und dann erklärt er, dass im Sarup Shakti kann nicht entführt werden. So, das war ein Duplikat von der Sita, was entführt worden ist. Das ist Gaudiya Siddhanta. One kind of light magic, light. It is like electrical magic, like light magic. It's like Sita, but it's not actually Sita. They are going to make one Sita, duplicate Sita, and actual Sita going under the center of Agni there. Nobody knows. When Mahaprabhu went to South Indian tour, one place, So, wenn Mahaprabhu nach Südindien gegangen ist, there one river, Suparna. dort ist ein Fluss, At the bank of that river, those und an dem Brahmans, Ufer von dem Fluss, dort haben die Brahmanas aus dem Koma Purana gelesen. Tamraparni, the river. At the bank of that, some Brahman there have some society. They are every day they are reading different kind of Purans and everything. So in that Puran Mahaprabhu here, that as soon So aus dem Purana hat Mahaprabhu gehört, Ravan wanted to abduct Sita, dass zu der Zeit eben, wo the center Ravan Sita entführen wollte, and Agnidev going to give duplicate Sita for ist Sita in das Feuer und das Feuer hat duplicate Duplikat gegeben und Ravan hat das Duplikat entführt. So die wirkliche Sita war mit Agnidev die ganze Zeit. The Leela, what is that? I forget his name. That Urvashi wanted to cheat Pururava. Urvashi wanted to cheat Pururava. So Urvashi gone away, and Pururava like mad searching in illusion. Ultimately Gandharva, they wanted to cheat Pururava. They gave one kind of duplicate Urvashi, so that Pururava can play with her this way. Ultimately Pururava could discover this magic spell and crying and speaking very, very, very nice Siddhanta Vichar. Now similarly, in Aprakita Jagat, what is possible, what is not possible, if you argue, to start argument, you cannot get satisfaction. So this way, Ravan saw duplicate Sita was abducted. So das Duplikat ist schlussendlich entführt worden von Ravan, nicht die wirkliche Sita. Still, to do this kind of Leela, Ramchandra went to make friendship with monkeys. Dass das ganze Lila stattfinden hat können, hat Ramchandra Freundschaft geschlossen mit den ganzen Affen und hat eine Brücke gebaut nach Sri Lanka und Hanuman hat Informationen eingeholt über Sita Devi und so weiter. Das ist alles im Ramayana beschrieben. Aber die Hauptsache ist, dass Ramchandra wollte die Verantwortung geben zu Lanka, die Bibhishan. Und dort hat es einen großen Kampf gegeben. The last day of Dugabjali Dasami day actually, Ramchandra wanted to cross this ocean by the help of Hanuman and other monkeys.
they are writing Ram Nam on stone. So die Brücke ist gebaut worden, indem sie die Steine mit dem Ram-Namen bemalt haben und dann ins Wasser geworfen und dann sind die Steine auf dem Wasser geflossen. This way they are making a nice bridge. Und so haben sie eine schöne Brücke gebaut von Mareshwaram zu Lanka, Sri Lanka. You know, monkeys, they all reach there, they had a big fighting with Ravan. Und alle sind sie dann, haben einen großen Kampf gehabt und Hanuman ist kurz gefangen worden von Ravan. So er hat so gespielt, weil er eben Ravan sehen wollte. Those were the messengers of Ravan. They are going to catch Hanumanji Maharaj. So das Gefolge von Ravan hat Hanuman in front of Ravan, and Ravanji Maharaj sitting in fassen throne very high. und dann ist Ravan, haben sie ihn von Ravan gebracht. Und Ravan ist auf einem hohen Thron gesessen. Und Ravan fragt ihn, was ist deine Identität, was ist deine Identität? Und Hanuman hat dann gesagt, oh, Ravan ist voll mit falschen Ego, so ich kann ihm jetzt was beibringen. Und Ravan hat ihm keinen Sitzplatz gegeben, dem Devotee von Ram. Und Hanuman hat dann selber ein Asana fabriziert, der was höher und größer war als wie der von Ravan. So der Schwanz hat sich verlängert und so eindreht und nachher ist er höher gesessen als wie Ravana vorne. Ramchandra laughing, actually Ravan laughing and say, hey, who are you? What is your identity? Und Ravan sagt dann, oh, wer bist du, was ist deine Identität? Und dann Hanuman denkt nach, was soll er jetzt sagen, was für Identität soll er geben? Und Ravan ist voll mit falschen Ego. Und dann ist Sita Devi in einer feinen Form gekommen und hat ihm ins Ohr gesprochen, dass warum identifizierst du dich nicht als der Diener von Ram. Ja, das kann ich machen, aber ich weiß, dass ich das nicht akzeptiere. Hanumanji Maharaj going to identify himself in front of Ravan. Hey, who are you? Hanumanji Maharaj speaking, I am the servant of Ram. Und Hanuman sagt dann ganz laut, er ist der Diener von Ram, ganz stolz. Lanka Ravan lacht dann, ho, ho, ho. Ich denke, du bist der König von irgendeinem Land, aber du bist der Diener von Ram. Oh, ich habe mir gedacht, du bist ein großer König von einem Land. Und Hanuman sagt, ja, ich bin der Diener von Ram, Bharat Parakileshwara. Und du bist der Diener von Maya Devi, lach nicht. You are the servant of Mayadevi. I am the servant of Bharat Parakileshwara. Ich bin der Diener von Bharat Parakileshwara. Sri Ram. So what's wrong in it? Then Was ist falsch daran? giving order. Hey, set fire. Set fire in his tail. Ravan gibt dann einen Befehl, zündet seinen Schwanz an. It's not the duty. One messenger coming on behalf of some king. It is not the duty in Aber wie ich schon sagte, es ist nicht richtig, dass du diejenigen Nachrichten überbringen, dass du so behandelt wirst. Das ist nicht richtig. Aber Ravan sagt, na, zündet ihm den Schwanz an. Und Hanuman lacht. Okay. Und dann zünden sie seinen Schwanz an. Give cotton and cloth, hold cotton and cloth in his tail. And after that giving kerosene and Wir haben Kleidung um sein Haar, alte Kleidung um seinen Schwanz gewickelt und Kerosin und haben das dann anzündet. Und Hanuman ist dann geflogen und von einem Platz zum anderen Platz und hat alles anzünden. very chanchal, jumping here and there. And whole Lanka was set ablaze. So ist ganz Lanka verbrannt worden. Fire and fire everywhere. Ravan could not expect. Ravan thought that I am setting fire.
Hanuman can die. So Ravan hat sich gedacht, er wird Hanuman so umbringen auf die Art und Weise. Aber Hanuman hat sozusagen das ganze Königreich von Ravan anzündet, so wie mit einem Streichholz alles verbrennt. You throw out this monkey, and monkey jumping here and there, and fire was there in his tail. I was saying, oh my God! Golden Lanka, was just burnt up into this, turned into ash. Und so ist ganz Lanka dann verbrennt worden zu Asche. Someday, somebody asking, Sugriva or somebody, I forget, you kill whole Lanka. Somebody asking to Hanumanji Maharaj, Hanuman, you are Vaishnava, you are the servant of Ram. How is possible for you to kill all Lankavasi? Those are dwellers of Lanka, they all died because of you. You So, dann hat einer gefragt, wie ist es möglich für die Hanuman? Du hast so viele Leute umgebracht in Lanka. No, I never killed them. Dann sagt Hanuman, nein, ich habe sie nicht getötet. Lankavasi dying. Alle Einwohner von Lanka sind gestorben wegen dir. The seva of Ram. Aber Hanuman sagt, nein, er hat den Dienst geleistet von Ram. I have not killed, I have not done this kind of message. Basically, I have done Ram Seva. Es ist Ram I have Seva, done sagt some er. Ram Seva. I have done the Seva of Ramchandra. I am not going to kill anybody. Maybe they are going to die. But I am not responsible. I am only doing Ram Seva. I am not responsible. All Dandakarana, when Ramchandra was there in Dandakarana, with Sita Devi, Dandakarana-vasi, they all Rishi Munis, they are very impressed. They are really impressed to see the figure of Ramchandra. They wanted to get Ramchandra as their husband, all Muni Rishis. Ramchandra could realize their heart. Those Rishi Munis, they wanted to speak something, but they cannot speak because they feel shy. They feel shy. To see the beautiful figure of Chandra, Durvadala Shyam, Dhanusyam. Durvadala Shyam, they wanted to get the relationship, very nice relationship with Ramchandra. They want to get Ramchandra as their husband, but they cannot speak clearly. Ramchandra could realize the heart of those Dandakarana-vasi, those Muni Rishis, and Ramchandra going to promise them, no, now I have some ethical character, I have some responsibility, idealism, I cannot break. When I can come in the form of Brijandanandan, when I can come as the son of Nanda Maharaj, I can fulfill all your desire, but not now. I have some act of wisdom. I have only one wife, not two wives. Not two ethical character. No, not possible. This life we cannot get. But next life, when I can come in the form of Brijandanandan, then I can fulfill all your heart. Those Muni Rishis, they are waiting for a long time to take the scope to get the association of Nandanandan Krishna, because in Ram Lila, there is idealism, ethical character, everything is strict regulation there. So they couldn't fulfill their heart. And even when Sita Devi was sent to So exile, wo Sita Devi ins Exil gesendet worden, again Sita Devi was sent, I already told. Sita Devi was sent to exile in the ashram of in den Ashram von von Valmiki Muni. In that case, Ramchandra Maharaj going to follow all strict rules and regulations. Und Chandra hat alle strikten Regulierungen gefolgt und hat Land zu Brahmanas gespendet und so weiter. Und Chandra hat aufgezeigt eben die Etikette, wie ein König oder im Haushalter zu leben hat. Keiner versteht Krishna. Es ist nicht möglich, die Lila von Krishna zu verstehen für jeden. So Ram Lila, we cannot ignore Ram Lila. So Ram Lila kann man nicht ignorieren. Wir kriegen so viele Lehren aus dem Lila. Ramchandra, when Sita Devi was sent to exile, while Ramchandra going to do Yajna,
It is there in Shastra, the Ramayana. So, wo Sita im Exil war und Whenever one king like to in die Shastra ist geschrieben, wenn ein König immer Yagya machen will, braucht er seine Frau, die muss an seiner Seite sein. Aber die Frau ist jetzt im Wald, im Ashram von Valmiki. So dort hat Ramchandra dann Deities angefertigt, das Gold von Sita. Und in 16.000 Jahren sind dann so viele Yagyas haben stattgefunden. One deity of Sita Devi, golden deity of Sita Devi, Ramchandra used to make every time, and to install the deity by Brahman Vaishnava, he used to keep Sita Devi Und left der side. Sita Devi ist dann, eine Statue ist dann neben ihm gesessen. That is the system. Und dann hat er das Yagya gemacht, das war das System. All, countless golden Sita. Und all die In unzähligen Lila, Formen von Sita, die haben dann auch Geburt genommen im Lila von Krishna Gopi, all als Gopis, sowie die Rishis und Munis vom Wald von Dandakanya. in Krishna Lila. So, die wollten auch Ramchandra eben mit ihm zusammen sein, aber Ramchandra hat gesagt, in dem Lila ist der Rama Purusha, Maryada Purushottam, so er kann, ist Ekapatni Vrata, so er hat nur eine Frau, aber im Krishna Lila kann er sie treffen. Very good. Because Und so haben sie dann Geburt genommen in Krishna Lila als Gopis. Maryada Purushottam, Ramchandra going to protect the efficacy, the dignity. Ramchandra each and every time going to protect and show the dignity of behavior, dignity of Guru Vaishnava, dignity of all Ramchandra sagt immer alle Regeln und Regulierungen, die Würde für Brahmanas, die Würde für Kshatriyas und so weiter. So, Ramchandra, der ist das Beispiel in So Ramchandra, when Vishwamitra, actually long ago, I am not mentioning in a serial discussion, sometimes I visit up and down. so heute die Diskussion hat nicht da Reihenfolge, sondern es ist alles da und da. Es sind eben so viele Dinge. Wanted to take Also erfolgt keine Sequenz. he wanted to take Ram Lakshan from Dasharatha Raja. But Dasharatha Raja was, he was not ready to give, and because Ram is heart. So I cannot give, but finally he was bound to give Ram and Lakshan. So in the way of forest, So das Land ist dann gekommen zum is Vishwamitra Muni giving order to Also Vishwamitra Muni hat zum Tarkarakshasi was killed. They finally Ramchandra den Befehl gegeben, die Tarkarakshasi zu töten. Janakpuri. Und dann sind sie nach Janakpuri They are gekommen. traveling different place. Vishwamitra Muni and two disciples. Vishwamitra Muni und zwei von seinen Schülern, die zwei Schüler sind Ramchandra und Lakshmana. Disciple of Die fühlen sich als Schüler vom Gurudev. Janakpuri. Sie sind angekommen in Janakpuri. Janak Maharaj. Janakpuri ist der Palast von Janak Maharaj going to arrange one Vater von Sita Devi. yajna in which Sita can accept fancifully. Sita can accept one husband fancifully, fancifully. So they are going to arrange one yajna. So dort ist ein Yagya organisiert. Ram and Lakshan staying with Vishwamitra Muni in the Wo Ramu in a garden, very nice Lakshan, das sind garden. mit Vishwamitra Muni im Garten in Mithila. Und eines Tages fragt Father, Dasarathi Maharaj already coming here. Lakshman, oh, dein Vater ist gekommen nach You like Janakpuri. to see, you like to meet your father? So willst du deinen Vater treffen? Actually, to see the submission, how much submission is there. Vishwamitra Muni asking to Ramchandra, I heard your Valmiki. father, Dasarathi Maharaj already reached, Janakpuri to meet with Janak Maharaj. You like to meet him? Miki sagt, der Vater, der ist angekommen in Janakpuri, so willst du ihn treffen? Und Ramchandra, Stooping head, bent head, thinking, Gurudev,
Gurudev, as you like. Ramchandra sagt, okay, Gurudev, wie du willst. I have no personal desire. Ich habe keinen persönlichen Wunsch. So, very humble. Even Ganz, ganz demütig. even not looking at Gurudev. With Er humbleness, hat sogar nicht einmal geschaut auf bent Gurudev. out head, very politely, paying dandavat to Gurudev. Ganz, ganz freundlich. As you like. Hat er gesagt, okay Gurudev, wie du willst. Ich habe keinen verschiedenen Wunsch. And hearing that Jarja, they know everything, that Sita is the eternal, eternal wife of Ramchandra. So Sita ist die ewige Begleiterin von So arrange Ramchandra. and they are with Viswamitra Muni, they are also going to win the Jarja, Jogudaya Ramchandra. There is some bet, but nobody could. Dort hat es eine Wette gegeben bei dem Yagya. Und keiner hat den Finally Ramchandra was Pfeil und Bogen, den Bogen brechen können. Take up and break. Aber Ramchandra ist dann gekommen und hat den Bogen gebrochen. Then everybody is shouting, "Ho Ram!" Und alle haben gerufen, Ram, Ram, Jai Jai Ram. Then finally, Sita Devi, she wanted to give garland. Und Sita Devi wollte Girlande dann geben Ramchandra, but Ramchandra is zum Ramchandra, aber Ramchandra ist ganz eine große Persönlichkeit. So Sita Devi hat es nicht geschafft, die Girlande über seinen Hals zu legen. in front of Ramchandra, and Ramchandra not going to, to come Ramchandra down. hat sich nicht oder ist nicht, hat ihr nicht die Möglichkeit gegeben. Then Lakshmani Maharaj is very clever. Und Lakshman, ganz intelligent, hat dann einen Zug gemacht und hat die Lotusfüße von Ram berührt. Weil immer, wenn Lakshman die Füße berührt hat, von Ramchandra nachher, And kiss him and embrace him. hat er sich runtergelehnt und hat ihn aufgehoben und hat ihn umarmt und ihn geküsst. So, den Trick hat er gemacht und so hat dann Sita ihm die Jai Ram. Girlande überhängen kann. Sri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. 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 Sri Ram Chandra ki palu bhaju mana harana bhava bhaya darunam. Sri Ram Chandra ki palu bhaju mana harana bhava bhaya darunam. Nava kanja lochana kanja mukha kara kanja pada kanjarunam kandar payaganita yamita chavinava nila nirada sundaram patapito manu tarita ruchi suchi naumi janaka sutavaram bhajudina bandhu dinesho danava daitya vangsani kandanam Raghunanda Ananda Kanda Kaushala Chandra Dasaratha Nandanam Sira Mukuta Kundala Tilaka Charu Udaru Anga Vibhushanam Ajanu Bhujasara Chapadhara Sang Grama Jita Khara Dushanam Iti Badati Tulasi Dasa Sankara Sesa Muni Manaranjanam Mama Hidaya Kanjani Vasu Kuru Kamadi Khaladala Bhanjanam Mama Hidaya Kanjani Vasu Kuru Kamadi Khaladala Bhanjanam Sri Ram Chandra ki palu bhajumana harana bhava bhaya darunam. Jai Ram, Sri Ram, Jai Jai Ram. Vancha kalpatarvasya ke pasindu bhavacha patitanang pavana bhavishnar bhyo namo.